Spreng doch die Idiot! Was soll ich mit nem Killer was bringen? Was ist das? Was ist das? Was? Warum? Wäre ich da zurückgegangen? Also ich wollte zurückgehen, aber irgendwie war ich zu nah am Ausgang schon. Versuch's nicht, geh raus. Geh raus. Er versucht's aber. Nein, ein bisschen bescheuert. Oh, du hast bitte... Stop right there! Ja, was ein Klatsch! Also ich seh das grad, ne? Das sieht echt... Das ist ja wild! Ich bin krank, Robby! Ich bin krank, ne? Ey, Mann! Äh, Robby! Ich bin krank! Alter, ich bin krank! Ich bin krank! Oh, ja. Ich bin krank! Ich bin krank! Ich bin krank! Ich bin krank! Das ist glücklich! Ich bin krank! Ich bin krank! Ich bin krank... Warum du mich eh bully? Das ist die schlimmste Lübner seiner Zeit... Dieser Siebner zu spüren... Ein Swing Oh no! Shit Da hat Elias gesagt, dass du das frechste zu hörst. Wir haben wieder... ein... Ach haben schon! Oh mein Gott Oh, der Dodge Ich fäng das Fenster Oh, Big Swing Nochmal Nice Und der Schmiedenplugborn Hier ist nichts Hier ist reingang Oh mein Gott Ah, kein Doppelgebeck Oh, jetzt haben wir Genau Doppelgebeck wieder Wollen wir uns aufhören Oh, ich finde es, was ich dachte Ist das richtig Oh, der ist aufhören Oh, der ist aufhören Er wollte doch Oh, Alter Ich habe dich gesehen Nein Nicht jetzt Jennifer nicht jetzt Jennifer... HAAH! HAAH! Big Boy is coming. Ruh mich nicht so an. Wie erwischt mich das Excuse me Game? Smart. Das ist leider keine Fenster, Big Boy. Ich kann nichts aus sehen, man. Double Void? Oh, den fand ich jetzt. Opa, ja. OOOH! I smell pennies! HAAH! AAH! Imagine! What? Ob's gefunden, ob's gefunden? OOOH! Krabbel doch zu mir! Okay, ist tot, ist tot. Keines Mal. Schade. Geh nicht mehr. Lauf raus. Ich werd jetzt einfach dead gewesen, Digga. Digga!